Herein und lass uns Licht ins Dunkle bringen und zusammen eine Geschichte erleben. Begleite mich auf dem größten Abenteuer meines Lebens durch unseren alten Kontinent. Es gibt vieles zu entdecken und neu wiederzugewinnen, denn eine Weltanschauung besitzen heißt, sich auch die Welt anzuschauen. Wir wollen besondere Eindrücke sammeln, aussortieren, was wirklich von Bedeutung ist und vielleicht sogar neue Lebenskapitel aufschlagen. Lass mich dir als ersten Streifen Europa zeigen, die Mitte der bewohnten Welt. Eine uralte, geschichtlich gewachsene Größe von verschiedenen Völkern, großen Gemeinschaften mit unzähligen Anlagen, Wesenszügen, Sprachen und Traditionen. Das Abendland ist heute jedoch nicht mehr souverän, sondern an den Willen außereuropäischer Großkonzerne gefesselt. Europa ist begehrenswert und durch Dekadenz, Überfremdung, Überbevölkerung, Umweltzerstörung sowie fatale Ansichten gefährdeter als je zuvor. Das Abenteuer Selbsterkenntnis ist dabei für jeden Einzelnen das Größte. Und stellt sich dabei immer mehr denn je die Frage nach der eigenen Identität und Kultur und inwieweit wir noch als schöpferische Menschen oder als reine Konsumenten existieren. Die heutige Zivilisation lässt Kulturwesen zu Human Resources verkommen, zu puren Leistungsträgern und neuzeitlichen Lohnarbeitssklaven, die einfach nur das konsumieren sollen, was ihnen die Globalisierung vor die Nase setzt. Der grenzenlose und unersättliche Fortschrittsgedanke macht unseren Alltag nicht leichter, sondern immer komplizierter, widersprüchlicher und chaotischer. Die sogenannte Infrastruktur zerstört dabei natürliche Landschaften und die Globalisierung sammelt einen Müll an, den der ganze Planet schon lange nicht mehr verkraften kann. Höchste Zeit, etwas dagegen zu unternehmen. Mein Name ist Baldur Landogard. Ich bin nationaler Gestalter und Ethnopluralist, das heißt, ich trete für die Vielfalt der Ethnien und Kulturen ein. Wenn auch du dich für echte Kultur begeisterst, werde ich dir auf meinen Ausflügen wissenswerte Informationen liefern und dir eben auch die Ortschaften zeigen, welche ich dir für deine eigene Reise empfehle und Biotope, die schützenswert sind und für deren Fortbestand wir alle verstärkt sensibilisiert werden müssen. Wie das wahre Leben soll Aventura unterhaltsam, aber auch lehrreich sein, inspirierend und motivierend, ernsthaft, aber auch humorvoll. Dabei treffe ich mich mit Personen, die viele oder auch wenig Gemeinsamkeiten mit mir besitzen oder besuche Orte, die schwierig oder von besonderer Bedeutung sind. Ich möchte dir verschiedene Lebensräume, unterschiedliche Länder, interessante Charaktere und sinnvolle Projekte vorstellen. Wir Europäer, unterschiedliche Abstammung und Kultur, können viel voneinander lernen und es ist dringend an der Zeit, überparteilich und persönlich vor Ort gemeinsame Absprachen zu treffen, zusammenzuarbeiten und auch nach neuen Siedlungsflächen und Schutzräumen Ausschau zu halten. Dazu habe ich mir diesen Kastenwagen besorgt, den ich mit einigen Freunden immer weiter zu einem zweiten Zuhause ausbaue und welcher mir hilft, immer stärker aus dem Alltag auszubrechen. Ich berichte live, unmittelbar oder auch mit zeitlicher Verzögerung. Je nachdem, wo ich gerade bin und wie der Empfang, das Datenvolumen oder auch andere Projekte es zulassen. Aventura läuft über Jahre und ich wechsle stets zwischen meinem Campervan und anderen Ländern sowie meiner heimischen Wohnstätte. Die Expedition selber ist sehr arbeitsintensiv, ambitioniert und kostspielig. Wenn du das Projekt Aventura und seine Inhalte unterstützen möchtest, kannst du meine Seiten abonnieren und meine Beiträge mit Gefällt mir markieren, teilen oder kommentieren. Solltest du ein paar Taler übrig haben, freue ich mich auch auf eine Spende, jeder Wert hilft. Kooperationspartner und reisefreudige Gefährten mit einem eigenen Fahrzeug können sich ebenfalls gerne bei mir melden. Mehr dazu in der Videobeschreibung. Also, bis bald und danke für deine Unterstützung.